Okay. Gut, einmal gebrochen werden. Gut, alles klar. Also dann bis morgen früh, gell? Ciao. So Mädels, jetzt legen wir los. Einmal Maultaschen, ein Salat Dario, einmal Käsespätzle. Der Beruf Koch wurde mir, glaube ich, schon in die Wiege gelegt. Also ich habe immer früher in die Kochtöpfe meiner Mutter reingeguckt und habe versucht, irgendwelche Verbesserungen vorzunehmen, obwohl meine Mutter eigentlich schon eine super Köchin war. Aber irgendwie war das wohl schon der Grundstein für diese Sache. Später hat mich dann natürlich auch die Kreativität, die Freiheit, die man in dem Beruf, wie ich meine Soßen würze und so weiter und so fort, wie ich meine Persönlichkeit durch die Kochkunst verkaufen kann, hat mich schon gereizt. Deshalb habe ich wohl den Beruf auch genommen. Einmal hatte ich auch einen Gast, die kommt auch immer wieder, ein Toast ohne Toast. Also es ist tatsächlich so, ein Toast Hawaii mit Ananas und Schinken und Käse ohne Toast. Habe ich mich am Anfang auch gewundert, aber ich meine, wenn die Gäste das wünschen, dann machen wir das halt. Kein Thema. Leidenschaft, Musik. Ich meine, Musik und Kochen, das ist glaube ich, beides ist irgendwie Kunst. Wir haben schon vorher, also meine Mitgesellschafter, das ist einmal der Herr Simon Heidmann, dann die Petra Bieler-Anderer, wir kennen uns schon wirklich schon, also lass mich rechnen, 24 oder 25 Jahre kennen wir uns schon. Zuerst hatten wir gedacht, ich meine, das waren andere Zeiten, das war 1991, da waren ganz andere Voraussichten und da haben wir gedacht, wir nennen das Ganze Prisma, Spektrum guter Gastlichkeit, toller Werbesatz. Naja gut, wir wurden dann abgemahnt von einer Firma, die Prisma hieß, mit viel Geld, also Geldforderungen, und haben wir gedacht, naja gut, das geht nicht. Und dann haben wir gedacht, Mensch, das Lokal liegt doch am Ludwigsplatz in Mosbach. Vielleicht nennen wir es einfach zum Ludwig oder der Ludwig. Und der Mann meiner Mitgesellschafterin hatte dann die Prägnanz besessen und hat gesagt, nein, wir nennen das einfach nur Ludwig. O Sole mio, o mio Sol, Ich hätte dem Klaus das nie zugetraut. Ich finde, das passt unheimlich gut zu ihm. Er strahlt und ist glücklich, wenn er das tun darf. Und es kommt auch bei den Gästen unheimlich toll an, weil die Gäste das einfach auch genießen, von ihm so verwöhnt zu werden. Nicht nur kulinarisch, sondern auch in dem Bereich. Herzzerreißend schön. Er hat es einfach drauf. Es macht einfach Spaß, die ganze Sache mitzuerleben. Ich freue mich immer darauf. Ja, heute Abend gibt es bei uns Klaus und Rupert. Ein Jazz and Swing Abend mit Klaus, meiner Wenigkeit, und meinem Pianisten, dem Rupert Leible. Wir werden verschiedene Stilrichtungen von Swing und Jazz singen und musizieren. Und dazu gibt es ein wunderbares Dreigang-Menü. Herr Klaus hat wahnsinnig Lampenfieber vor seinen Auftritten, aber ich glaube, das gehört auch dazu, weil das ist auch was ganz Besonderes für ihn und er bereitet sich da auch immer sehr gut vor. Aber er braucht auch seine Zeit vor diesen Auftritten, um sich einfach mental vorzubereiten. Ganz unterschiedlich, je nachdem, wenn er sich gut fühlt, habe ich das Gefühl, ist er der Coole an sich. Wenn er das Gefühl hat, oh, heute bringe ich es nicht so, dann habe ich manchmal das Gefühl, dass er nervös ist. Dann kommt auch mal ein Schnäpschen vielleicht, das er braucht. Aber ansonsten habe ich das Gefühl, er macht das sehr professionell und ist eigentlich weniger aufgeregt. Ha, schon ein bisschen. Ich meine, macht man ja alle Tage vor der Kamera. Normalerweise macht man das nichts aus, aber so vor der Kamera ist es nochmal was anderes. Ja.
sitting alone in your room. Come, here's the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. Time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Come taste the wine. Come hear the band. Come blow the horn. Start sound the grazing. Rocks a sway for table sweating. Samba admitting for Cradle to town. It isn't long to stay. Life is a cabaret, old chum. Only a cabaret, old chum. So come to the cabaret. Dance with me, I want my arms about you. About you will carry me through all heaven.